So voller Gedanken und Aufregung ist der Kopf. Das geht so einfach nicht. Der Teppich ist eigentlich ganz weich, bemerkt sie. Und sie fährt mit den Fingern drüber. Sie schließt ihre Augen und atmet tief ein und aus. Auch dass Kofferpacken so schwierig ist, das hat sie nicht gewusst. Ihr Kopf fühlt sich an, als wäre er vollgestopft mit Gedanken und Entscheidungen. Fast ein bisschen wie Kopfweh. Nur, dass es eben nicht weh macht. Sie wird ganz faul und müde auf ihrem weichen Teppich. Und sie stellt sich vor, dass alle Gedanken, die sie im Kopf hat, Flügel bekommen und einfach davon fliegen. Aus dem Kopf raus, zum Fenster raus und weit, weit weg, ganz hoch in den Himmel. Das ist ganz schön eine lustige Vorstellung. Sie muss gerade ein bisschen giggeln. Aber es gefällt ihr, wie immer mehr und mehr Gedanken Flügel bekommen und davonfliegen. Weit weg. Der Josephine in ihrem Kopf fühlt sich schon viel besser an. Er wird ganz leicht und frei. Die frische Luft, die zum Fenster hineinkommt, erfrischt Josephine und immer leichter wird ihr Kopf. Der Kopf ist ganz leicht und frei. Wie mehr Gedanken davonfliegen, umso leichter und freier wird der Kopf. Leicht und frei. Leicht und frei. Josephine findet das super. Sie bekommt wieder ein freudiges und leichtes Gefühl. Fast als wäre der Kopf leer. Als wären wirklich alle Gedanken ans Einpacken davongeflogen. Das genießt sie sehr und sie wird ganz ruhig. Auch die Aufregung wegen dem Übernachten ist fast ganz weg. Sie merkt, wie ihre Arme und ihre Beine ganz schwer sind. Die Arme und Beine sind ganz warm. Durch die frische Luft ist der Atem ruhig und regelmäßig. Ihr Herz schlägt ruhig und gleichmäßig. Der Bauch ist strömend warm und der Kopf, der ist leicht und frei.